hat jeder von uns mit Namen gerufen, unser Leben geordnet, da diese Zeit frei zu sein. Und wir haben die Wünsche, das ist nicht von uns, das Jesus hat in uns gegeben. Und die Glaube, das ist ein Geschenk. Jeder hat diese Glaube, das ist nicht durch unsere Mühe, aber das ist ein Geschenk. Deswegen sind wir da. Auch die Gesundheit. Ja, zum Beispiel, da letzte Tage, Oma hat schon gewünscht zu kommen, aber konnte nicht kommen wegen der Gesundheitsprobleme. Allgemein, das ist sein Plan, dass wir hier sind. Er hat ganz Besonderes, jeder von uns, mit Namen gerufen. Und er ist da, wie er gesprochen hat, wo 2 oder mehr Leute in seinem Namen zusammen sind. Er ist mitten unter uns. Stehen wir auf, alle, als Dankbarkeit für seine Einladung. Jeder von uns, Jesus hat uns eingeladen. Nicht jemand hat mich angerufen oder jemand gesagt, aber Jesus hat durch die Menschen uns eingeladen, uns die Glaube, alles gegeben. Und diese Gnade, dafür danken wir. Wir machen Loben und Preisen für diesen Ruf, dass er hat uns gewählt. Danke, Jesus. Wir loben dich. Wir preisen dich. Wir danken dir. Halleluja. Danke, Jesus, dass du hast mich gerufen, hier zu sein. Diese Stunde, hier zu sein. Halleluja. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Halleluja. Danke für deine Versprechung, dass du da bist, wenn wir deinen Namen zusammen sind. Du bist mitten unter uns. Wir danken dir, Jesus, für deine Anwesenheit, für deinen Plan, für diese Treffen. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Wir loben dich, wir preisen dich. Wir danken dir. Danke, Jesus. Halleluja. Halleluja. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Halleluja, Halleluja. Preise den Herrn, lobe den Wir Herrn, danken dir. Halleluja. Danke, Jesus. Preisen, Wir loben loben dich, dich, preisen dich. Halleluja. Danke für dein Danke, Jesus. Segen, dass Halleluja, du uns Halleluja, gegeben hast. Halleluja, Danke, Jesus, für Halleluja, weitere Halleluja, Minuten, weitere Stunden. Geschehen, Die Gnade, dass du uns gegeben hast. Wir danken dir, Jesus. Halleluja. Halleluja. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Halleluja, Halleluja. Seine Versprechung, wo 2 oder 3 in seinen Namen zusammenkommt, er ist mit unter uns. Glauben wir das? Ja. Ja. So, Jesus ist da, mitten unter uns. Das ist eine Versprechung. Wir sind da gekommen, nicht für weltliche Sachen, nicht wegen Politik oder irgendeine zum Trinken oder Essen. Nein, wir sind da in seinen Namen da gekommen. Er hat einen Plan, jeder von uns, in dieser Zeit hier zu sein. Singen wir diese Wort Gottes, nicht in diesem Heft, aber ich hoffe, dass alle wissen das schon. Diese Wort Gottes, wo 2 oder 3, alle kennen schon. Kann man schon zusammen singen? Wo 2 oder 3 in meinem Namen versammelt sind, da bin ich mitten unter ihnen. Singen wir. Wo 2 oder 3 in meinem Namen versammelt sind, da bin ich mitten unter ihnen. Wo 2 oder 3 in meinem Namen versammelt sind, da bin ich mitten unter ihnen. Das ist das Wort Gottes und seine Versprechung, dass er ist da mitten unter uns zu hören, uns zu segnen, uns zu führen. Glauben wir das? Eine
gesagt, dass wenn wir singen, das ist zweimal betet, wenn wir singen, mit Herzen singen wir seine Versprechung, das ist sein Wort, Jesus sein Wort. Wo zwei oder drei in meinem Namen zusammen sind, da bin ich mit den Hunden ihnen. Wo zwei oder drei in meinem Namen zusammen sind, da bin ich mit den Hunden ihnen. Wir sind da gekommen mit vielen Gedanken in unserem Herzen. Vielleicht viele Probleme, vielleicht mit den Krankheiten, vielleicht mit der Fürbitte für andere. Viele haben, wenn wir richtig unsere Zeugen sein, Jesus seine Worte zum anderen sagen, die haben die Vertrauen in uns, dass wir beten. Manche sagen, ja, die betende Leute, die geben zum Gebetskreis, ja, bitte beten. Und diese Fürbitte, manchmal vielleicht, wenn wir vergessen, bringen wir alle diese Fürbitte. Manchmal die Leute sagen uns nicht, aber wir verstehen schon, wir brauchen Gebet, wir brauchen die Fürbitte. Vielleicht in unserer Familie oder in unserem Arbeitsplatz. Gott, Heiligen Geist, wird uns zeigen, wen soll ich jetzt beten? Für wen soll ich jetzt beten? Weil Gott hat uns die Glaube gegeben. Das ist ein Geschenk. Alle haben diese Glaube nicht. Erinnern wir die Leute, dass mit uns gesagt, Fürbitte zu halten. Bringen wir alles da. Alle ihre Schwierigkeiten, auch unsere körperlichen Schwierigkeiten, auch unsere seelischen Schwierigkeiten, alle Belastung, alle Bedrängnis von unserer Familie. Alles geben wir in seinen Hand. Wie Psalmen 46,10 sagt, lässt ab und erkennt, dass ich Gott bin. Lest ab und erkennt, dass ich Gott bin. Ich bin Allmächtiger. Eben die Böse kann ich zum Guten überwinden. Glauben wir das? Und auch Jesus gesagt, in der Matthäus 11,28, hat alle wissen das schon, kommt alle zu mir, die ihr euch plagt und schwere Lasten zu tragen habt. Ich werde euch Ruhe verschaffen. Ich werde euch Ruhe verschaffen. Er hat uns gesagt, Friede sei mit euch. Die Friede, das nicht die Welt geben können. Jede heilige Messe, wir hören das. Seine Frieden. Bringen wir alle unsere Probleme, alle unsere Last zu ihm, uns zu befreien von diese alle. Wir danken und loben. In die Glaube, das wird alles zum Segen bringen, alles zum Guten überwinden, alle Krankheit zum Heilen. In diese Glaube, einige Zeit loben und preisen wir. Halleluja. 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 Wir loben dich. Wir preisen dich. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Halleluja. Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Yeshua Aradhana, Halleluja, Halleluja. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah.
കർത്താവേ സ്തുതി ആരാധന മഹത്വം ഹല്ലേലൂയ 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 പ്രൈസ് യു ജീസസ് താങ്ക് യു ജീസസ് ഹല്ലേലൂയ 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 Nehmen wir das Liedbuch und Nummer 4, dass wir immer in der Heiligen Messe, in diesem Gebetskreis, wir singen das, alles, was wir haben. Alles geben wir in seine Hand. In der Hoffnung, in der Glaube, dass wird unser Gebet hören. Und wird uns segnen, auch unsere Lieben segnen. In diesem Glauben singen wir das. Alles, was ich habe und alles, was ich will, alles, mein Gott, leg ich vor dich hin. Nimm mein Leben, nimm's in deine Hand, nimm's und führe mich, so wie du willst. Alles, was ich hab und alles, was ich will, alles, mein Gott, leg ich vor dich hin. Nimm meine Sorge, nimm meine Last, nimm sie und trage sie und befreie mich. Alles, was ich hab und alles, was ich will, alles, mein Gott, leg ich vor dich hin. Sieh den Altar, sieh all die hast, gib deine Ruhe hin, wie nur du sie hast. Alles, was ich hab und alles, was ich will, alles, mein Gott, leg ich vor dich hin. Ich bin ganz klein vor dir, fühl mich wie ein Kind. Mein Vater, nimm mich an, so wie ich bin. Alles, was ich hab und alles, was ich will, alles, mein Gott, leg ich vor dich hin, vor dich hin. Nehmen wir Platz. Alles, was wir haben, die Schmerzen, die Probleme, die Last, die alle Schwierigkeiten, alles haben wir ihm gegeben. Wenn wir haben richtig ihn gibt, dann werden wir wirklich frei. Wenn der Sohn befreit, sind wir wirklich frei. Wenn wir das zum Jesus geben, dann können wir diese Freiheit genießen. Jetzt beten wir machen unsere Fürbitte. Jede teilnehmen, nicht für unsere Sachen, nicht unsere persönlichen Sachen. Das alles haben wir zum Jesus gegeben. Wir sind befreit. Unser Vater weiß schon, was wir brauchen, was seine Kinder brauchen. In dieser Glaube, wir haben alles gegeben. Aber beten wir, diese Fürbitte machen wir für die ganze Welt. Der Heilige Geist wird sicher uns führen.
in welche Richtung wir beten. Für wen sollen wir beten? Aber jetzt habe ich einen Impuls, dass vorher vor die Fürbitte beten wir für den Heiligen Geist, dass Heiligen Geist uns zum Führen, richtige Gedanken zu uns erinnern, richtige Anliegen zum Beten, der Heilige Geist uns zu führen. Singen wir unsere Atme in uns, das Heiligen Geist in uns zum Brennen, mit dem brennenden Wunsch, dass wir beten. Welche Nummer ist das Atme in uns? 6. Nummer 6. Atme in uns. Heiliger Geist, brenne in uns. Heiliger Geist, Heiliger Geist, Atem Gottes komm. In uns, Heiliger Geist, Brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes komm. wünschen wir alle, dieser Heiligen Geist in uns wirken? Ja. Wünschen wir, dass dieser Heiligen Geist in uns brennen? Mit diesem Wunsch, dass Heiligen Geist in unserem Herzen durchdringen. In diesem Wunsch beten wir weiter, singen wir weiter. Komm, du Geist, durchdringe uns, komm, du Geist, geh bei uns ein, komm, du Geist, belebe uns, wir ersehnen dich. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes komm. Komm, du Geist der Heiligkeit, komm, du Geist der Wahrheit, komm, du Geist der Liebe, wir ersehnen dich. Halleluja. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes komm. Komm, du Geist, mach du uns eins, komm, du Geist, erfülle uns, komm, du Geist, und schaff uns neu, wir ersehnen dich. Halleluja. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes komm. Noch einmal. Komm, du Geist, durchdringe uns, komm, du Geist, geh bei uns ein, komm, du Geist, belebe uns, wir ersehnen dich. Halleluja. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes komm. Komm, du Geist der Heiligkeit, Komm, du Geist der Wahrheit, komm, du Geist der Liebe, wir ersehnen dich. Halleluja. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes komm. Komm, du Geist, mach du uns eins, komm, du Geist, erfülle uns, komm, du Geist, und schaff uns neu, wir ersehnen
haben letzte Zeit gehört über, diese letzten Tage war dieser Marsch gegen die für Leben. Ich hoffe, dass schon, dass Oma hatte, viele haben das geschickt, dass gegen die Rechte für das Leben. Ja, für die abgetriebenen Kinder, die machen das Geschäft. Gestern auch unser Pfarrer hier in der Heiligen Messe darüber, Pater Andreas hat darüber gesprochen. Das ist so schlimm. Die Leute stirbt durch die Krankheit, ist sehr, sehr minimale Prozent. Aber wie viele Kinder sind wir Mörder? Mit bewusst oder ohne zu wissen darüber. Ja, ich habe gehört, dass letztes Mal am 19. meine Kollegin hat teilgenommen. Hat jemand von uns da teilgenommen hier am 19. am Stephansplatz? Nein, aber Karlskirche warst du. Gesprochen. Wegen dieser Geschäft über diese abgetriebenen Kinder und macht die Impfstoffe. Und die haben gesagt, dass vor dem Sterben, vor dem Tod hat das die Körper geschnitten und benutzt. Das ist die richtige Forschung zu machen. Das Kind hat noch gelebt. Ja, noch gelebt. Sie war auch da gestern. Ich habe auch das gehört. Vor dem. Ganz schlimm. Ja, das ist ganz schlimm. Beten wir. Wir können jetzt beten. Ja, dafür. Ja, wir können alle Menschen heute, wenn wir jetzt darüber sprechen, jetzt die Menschen, das versteht nicht, ob die machen diese Mörder, leben, der Wert für das Leben. Das ist die Unwissenheit. Viele sind die Unwissenheit und manche das absichtlich, ist es egal für manche Leute. Dafür müssen wir, ich habe diesen Eindruck, dafür zum Beten. Ja, beten wir, 3 gegrüßet seist du Maria, Mutter Gottes, für bitten, für alle Menschen diese Regel zu bringen. Alle Regierende, alle Politiker, alle Geschäftsleute. Wer arbeitet für diese abgetriebenen Kinder? Für die alle Ehepaare oder die Mütter, die jetzt ganz diesem Moment die Entscheidung treffen, das zum Abtreiben. Die brauchen das Gebet, Fürbitten. Beten wir. 3-mal gegrüßet seist du, Maria. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Jetzt machen wir die Fürbitte und das ist die Hauptsache, deswegen und diesen Zeit, das passiert, deswegen habe ich das vorerst gebetet, ja. Und jetzt jede Einzelne, was Heiligen Geist inspiriert, geben wir zum Jesus und als Antwort singen wir: Sende deinen Geist aus und Alles wird neu. Sende deinen Geist aus
Ja, stehen wir alle und als Dank loben und preisen wir mit dem Lied Nummer 19. Liederbuch Nummer 19. Wir loben und preisen ihn mit diesem Lied. Mit all seinen Geschöpfen, wie gesagt hat. Alle Schöpfung soll Gott loben und preisen. Dir die Ehre, unser Lob in Ewigkeit. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, deine Liebe endet nie. Alle Engel, alle Engel, all seine Werke, rühmt und preiset euren Herrn. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, unser Lob in Ewigkeit. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, deine Liebe endet nie. Sterne am Himmel, Sterne am Himmel, Mond und Sonne, Mond und Sonne, Regen und Tau, Regen und Tau, rühmt und preiset euren Herrn. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, unser Lob in Ewigkeit. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, deine Liebe endet nie. Feuer und Blut, Feuer und Blut, Frost und Hagel, Frost und Hagel, Blitze und Sturm, Blitze und Sturm, rühmt und preiset euren Herrn. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, unser Lob in Ewigkeit. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, deine Liebe endet nie. Tag und Nacht, Tag und Nacht, Licht und Dunkel, Licht und Dunkel, Wolken und Wind, Wolken und Wind, rühmt und preiset euren Herrn. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, unser Lob in Ewigkeit. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, deine Liebe endet nie. Berge und Grund, Berge und Höhen, Pflanzen der Erde, Pflanzen der Erde, Erde und Vieh, Erde und Vieh, rühmt und preiset euren Herrn. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, unser Lob in Ewigkeit. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, deine Liebe endet nie. ihr seid Volk, Ihr seid Volk, ihr seid Priester, ihr seid Priester, ihr seid Diener, ihr seid Diener, rühmt und preiset euren Herrn. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, unser Lob in Ewigkeit. Dir, o Herr, gebührt die Ehre, deine Liebe endet nie. Zuletzt noch einmal bitten wir um seine Erbarmen und Barmherzigkeit. Wir beten dieses Wort Gottes. Merken, ich lese das vor in Markus Evangelium, Kapitel 1. Jesus sagt uns, die Zeit ist erfüllt, das Reich Gottes ist nahe, kehrt um und glaubt an das Evangelium. Das ist die zwei Aufrufe, Jesus Aufruf zum zwei Dinge. Wir haben gerade betet für verschiedene Bereiche. Wir bitten in diesem Moment noch einmal um wahre Bekehrungen für alle Menschen, für die ganze Menschheit.
Jesus hat uns aufgehört, wahrhaftig zu bekehren. Jeder Menschen. Wir bringen jede von uns Einzelne vor Jesus, unsere Familienmitglieder, alle unsere Lieben, alle unsere Nachbarn, alle, die unsere Fürbitte gebetet haben, unsere Verwandte, unsere Bekannte. Zuletzt jeder Mensch, jeder Gläubige, jeder Mensch in der ganzen Welt. Besonders für die alle Machthaber, alle in ihrer Wege sind, uns selbst auch. Wir bitten um wahre Bekehrung. Jesus sagt uns selber in Johannes Evangelium, Kapitel 3, Verse 27. Kein Mensch kann sich etwas nehmen vom Himmel, wenn es ihm nicht vom Himmel gegeben ist. Alles ist Gottes Gnade. Gott muss bewirken, dass wir wahrhaftig Glaube haben, wahrhaftig wir bekehren können. Das ist eine Gnade. Kein Mensch kann sich etwas nehmen, wenn es ihm nicht vom Himmel gegeben ist. Darum, wir beten vor Gott um seine große Gnade über jede einzelne Person, jede einzelne Menschen. Das Heilige Geist in jedem Menschen bewirkt. Auch Jesus sagt Paulus sagt uns, Römerbrief Kapitel 9, Vers 16, es kommt nicht auf Wollen und das Tränen des Menschen an, sondern auf das Erbarmen Gottes. Alles ist Gottes Gnade, Gottes Erbarmen. Wir können um deine Gnade erbitten, dass Gott alles bewirkt, um wahre Bekehrung für uns selbst in unserem täglichen Leben, was nicht so richtig ist. In Klagelieder Kapitel 5, Verse 21 lesen wir, kehre uns, Herr, zu dir, dann können wir uns zu dir bekehren. Das Gott bewirken, Gott muss bewirken. Kehre uns, Herr, zu dir, dann können wir zu dir bekehren. Jesus, wir bitten große Erbarmen über alle Menschen, eine wahre Bekehrung zu haben. Für jede Gläubige, jede Ungläubige, jeder in ihrer Wege sind, Abwege sind. Wir singen dieses Lied. Bekehre uns, vergib die Sünde, schenke Herr uns neu deine Erbarmen. Alles zusammen. Bekehre uns, vergib die Sünde, schenke Herr uns neu deine Erbarmen. Aber Vater, hab Erbarmen. Du bist gnädig, du bist barmherzig, du bist liebreich, du bist treu. Wir vertrauen auf dich. Bewirke in jeder von uns wahre Bekehrung. Bekehre uns, vergib die Sünde, schenke Herr uns neu dein Erbarmen. An alle in Wien, die von Gott geliebt sind, die berufenen Heiligen, Gnade sei mit euch und Friede von Gott, unserem Vater und dem Herrn Jesus Christus. Welche Stelle? Römer Kapitel 1, 7. Römer Kapitel 1, Seite 1250. Seite Nummer 1250. 1250. 7. Verse. Vers 7. Alle bekommen? Ja. Nein, Alle haben die schon bekommen. 1250. Kapitel 1, Vers 7. 7. An An alle in Wien. In Wien. Ja. In alle in Wien. Wien, es ist nicht geschrieben Rom, ne? Rom. Aber ich lese alle in Wien. Also anstatt Rom, wir sagen über Wien. Hm? Wir ersetzen statt Rom in Wien. An alle in Wien. Besonders alle in Rheingasse fahre diesen Zeit. Hm? Alle fahren in St. Josef. Die von Gott geliebt sind, die berufenen Heiligen, Gnade sei mit euch und Friede von Gott,
unserem Vater und dem Herrn Jesus Christus. പ്രാർത്ഥനയുടെ തുടക്കത്തിൽ ഈശോ വിളിച്ചിട്ടാണ് നമ്മളെല്ലാവരും വന്നതെന്ന് പറഞ്ഞു. Wir haben am Anfang gehört, wir sind hier gekommen, weil Jesus uns heute hierher gerufen, gebracht hat. Das haben wir am Anfang gesagt. അതിനുശേഷം ബക്കേറിന് വേണ്ടി നമ്മൾ പ്രാർത്ഥിച്ചു. Wir haben nachher für ein paar Bekehrungen gebetet. ഇതൊക്കെ എന്തിനു വേണ്ടിയിട്ടാണ്? Wofür tun wir das? എന്തിനു വേണ്ടി ഈശോ നമ്മൾ വിളിച്ചത്? Wofür hat Jesus uns berufen? Bei seiner Nähe zu sein. Bei seiner Nähe zu Der sein. wahre Ziel der Menschen ist, Gutes zu tun. Das sagen wir in Epheserbrief. So, Das Wort vor uns. aber Paulus sagt das, denn allein wir, die von Gott geliebt sind, die berufenen Heiligen. Heilige Paulus, heilige Markus, heilige Johannes, kann man sagen, heilige Franco, heilige Oma, heilige Annie, heilige Elfie, heilige Matthew, heilige Eva, Heilige Agnes. heilige Agnes, heilige Agnes, sorry, heilige Agnes, heilige Anna, heilige Elisabeth, Desirenda. Heilige Rita. Maria. Na, ich meine das, ഇവിടെ ഇരിക്കുന്ന എല്ലാവരും നമ്മൾ ഓരോരുത്തരും ഹൈലികനാകാൻ നമ്മൾ വിളിച്ചവരാണ്. So, wir sind alle berufen, heilig zu werden. ഇന്ന് ഈശോ നമ്മൾ വിളിച്ചത് എന്തിനു വേണ്ടിയിട്ടാണ്? Wofür hat Jesus uns heute berufen? വിശുദ്ധരാകാനായിട്ട്. Er hat uns berufen zum Heiligkeit, heilig zu werden. നമുക്കങ്ങനെ ആകാൻ ആഗ്രഹമുണ്ടോ എന്നുള്ളതാണ് ചോദ്യം. So, die Frage ist, haben wir wahrhaftig diesen Wunsch, Heiliger oder Heilige zu werden? നമുക്ക് ആഗ്രഹമുണ്ടോ അങ്ങനെ ചുമരുമേ ഹൈലികെ പൗലോസ് എന്ന് പറഞ്ഞിട്ട് ഹൈലികെ ഫ്രാങ്കോ അല്ലെങ്കിൽ ഹൈലികെ ആനി ഹൈലികെ എൽഫി എന്ന് പറയാനായിട്ട് നമുക്കുള്ളിൽ എത്രമാത്രം ആഗ്രഹമുണ്ടോ എന്നുള്ളതാണ്. So, haben wir in unserem Herzen dieser Wunsch, dass wir wie diese Statue, diese Bilder sehen, auf irgendwo unsere Namen so geprägt sein als Heilige? Ja. Ja? Wie schön. Ssuppose ഓമയുടെ ഫോട്ടോ ആണ് അവിടെ ഇരിക്കുന്നത് വിചാരിക്കാം. Wir stellen das vor, da steht die Omas Foto, Heilige Anna. അത് Hugo, അല്ലേ? Hugo, okay? Ja. Ihr Name ist Hugo, okay? Hugo. Ja, നമ്മൾ സെൽഫ്സ്റ്റായിട്ട് ഒന്ന് ചിന്തിച്ചേ. Kann man das vorstellen selber, dass unser Name so steht, Heiliger Markus oder Heiliger Matthew, Heiliger Anna? നമുക്കങ്ങനെ ചിന്തിക്കാൻ പറ്റുന്നില്ല. Kann man das so etwas vorstellen? Können wir so denken? ശരിയാണ്, നമുക്കതിനൊരു ചിന്തയില്ല. So in Wahrheit, ehrlich, wir haben keine Gedanken. കാരണം അങ്ങനെ ആ കാര്യം നമുക്ക് പറഞ്ഞിട്ടുള്ളതല്ല എന്നാണ് നമ്മുടെ മനസ്സിൽ. So wir stellen das nicht so vor. Wir denken einfach, das ist nichts für mich. അതൊന്നും എനിക്ക് പറഞ്ഞിട്ടുള്ളതല്ല. അതൊക്കെ വളരെ നന്നായി ജീവിക്കുന്ന വല്ല അച്ഛന്മാർക്കോ അല്ലെങ്കിൽ ഇവിടെ അങ്ങനത്തെ വലിയ വലിയ ആളുകൾക്ക് മാത്രമുള്ളതാണ് നമ്മൾ വിചാരിച്ചത്. Wir denken einfach, das ist nichts für mich. Das ist Gemeinde für alle die Priester, die Heilige, die spirituell viel engagiert sind. ആ മനോഭാവം നമുക്കൊന്ന് മാറ്റണം. So diese Einstellung sollten wir ändern. അവനും അവൾക്കും വിശുദ്ധനാകാമെങ്കിൽ എന്തുകൊണ്ട് എനിക്കായിക്കൂടാന്നാണ് കൊച്ചു ത്രേസ്യാപ്പുണ്യവതി പറഞ്ഞത്. Der heilige kleine Therese hat so gesagt, wenn sie und er heilig werden, warum kann ich nicht heilig werden? So eine Gedanken von der heilige kleine Therese. Den alte erste Schritt, wir müssen in innere Durst oder innere Wunsch. So എനിക്കൊരു വിശുദ്ധനാകണം എന്നാണ് ചേർന്ന് പറയാം. So, ich muss auch ein Heiliger werden. So eine Gedanken. അതൊന്ന് ഈശോട് നമുക്കൊന്ന് പറയാം. So, lass uns unsere Wunsch erst Jesus besprechen, sagen. Ich will ein Heiliger werden. Ein Heiliger werden. Es ist richtig Wort. Ich will, I want. Ich will ein Heiliger werden. അത് കാണാം. Ich will eine Heilige werden. എൽഫി അത് പറയണില്ല.
Elfi sagt nichts. എൽഫിന് മാത്രമല്ല നമ്മുടെ അതരങ്ങൾ ഉൻസരെ ചുങ്ങെ das nicht zu sagen, aussprechen. Nein. Aber wir müssen das sagen. Aber wir müssen das sagen. ഈശോ നമ്മെ അതിനാണ് വിളിച്ചത്. Ich will ein Heiliger werden. Dafür hat Jesus uns berufen. ഇത് അത്ര വലിയ വിഷമമുള്ള കാര്യമല്ല. Aber das ist nicht so eine schwierige Sache. അതാണ് നമ്മുടെ നിത്യജീവിതത്തിലെ ഈശോ അനുവദിക്കുന്ന വിഷമങ്ങളും ബുദ്ധിമുട്ടുകളും ഒക്കെ അത് സന്തോഷത്തോടു കൂടി ഒന്ന് ഈശോയ്ക്ക് കൊടുത്താൽ മതി. So, das ist keine schwierige Sache. Was sollen wir tun? Das ist einfach, wenn wir unser täglichen Leben, welche Belastungen, Leiden haben, das sollen wir freudig Jesus auf seine Hände hingeben. നമുക്കറിയാം, ഇപ്പോൾ റെനാറ്റ ഇതിൽ നിന്ന് പോയിട്ട് ഡാനിസിയെ കൊണ്ടുവന്നു. Jetzt sehen wir, die Renate ist hingegangen und Danise mitgebracht. അത് വിശുദ്ധയാകാനുള്ള അതിൻ്റെ ഒരു സ്റ്റെപ്പാണത്. Das ist eine gute Schritte, dass sie heilig zu werden. Gutes zu tun. നമ്മുടെ വിശുദ്ധ കൊസ്തറേസ്യ വലിയ കാര്യങ്ങളൊന്നും ചെയ്തിട്ടില്ല. Unsere kleine Therese hatte keine große Dinge getan. അല്ലേ? ഇവിടെ ചോദ്യം എനിക്ക് ആഗ്രഹമുണ്ടോ എന്നുള്ളതാണ് ചോദ്യം. Hier gibt eine Frage, habe ich selber wahrhaftig einen Wunsch, Heiliger zu werden? അതിന് നമ്മൾക്ക് യോഗ്യത ഉണ്ട് എന്ന് കരുതി കഴിഞ്ഞാൽ നമുക്ക് വിശുദ്ധമാകാൻ പറ്റില്ല. എനിക്ക് യോഗ്യത ഇല്ല എന്ന് പറഞ്ഞിട്ട് ഒരുപക്ഷെ ഇപ്പോൾ എൽപി നോക്കണില്ല, ചിലപ്പോൾ എൽപി ആയിരിക്കും ആദ്യം വിശുദ്ധ. So, wenn Elfi bleibt so still, dass sie sagt, so, ich bin so nicht würdig, aber vielleicht sie wird die erste Heilige unterstützen. തീർച്ചയായിട്ടും നമ്മുടെ ആ മനോഭാവം, നമ്മളിപ്പോൾ ഒരാഴ്ചയിൽ നമ്മൾ പ്രാർത്ഥിക്കുന്നുണ്ട്, നമ്മുടെ ആ സ്റ്റെപ്പാണ് നമ്മൾ എടുക്കേണ്ടത്. So, unsere Haltung, unsere Einstellung sollte uns ändern. Wir sollen diese Schritte machen, diese Gedanken, dass ich will eine Heilige werden. അതിനുവേണ്ടിയാണ് തിരുസഭ നമ്മെ വളർത്തുന്നത്, നമുക്ക് ഉദാശകളെല്ലാം നമുക്ക് തരുന്നത്. Dafür hat unsere Heilige Christ uns erzieht, wachsen lassen und das notwendig alle heilige Sakramente gibt, heilig zu werden. നമ്മൾ ഓരോ ദിവസവും ഈശോയുടെ തിരുശരീരം സ്വീകരിക്കുമ്പോൾ നമ്മൾ ഈശോയപ്പനായി തീരേണ്ടതല്ലേ? Sollten wir nicht Jesus gleich werden, wenn wir jeden Tag Heilige Kommunion empfangen? അപ്പം അതിന് തിരിച്ച് നമ്മൾ അത് എനിക്ക് വിശുദ്ധയാണെന്നുള്ള ചിന്ത നമുക്ക് വേണം. ആ ചിന്ത വരാതിരിക്കുന്നത് ഈശോയുടെ ചിന്തയല്ല. So, wir sollten erst diese Gedanken haben, dass ich will ein Heiliger werden. ഇപ്പോൾ നമ്മൾ സ്കൂളിൽ പഠിക്കുമ്പോൾ എനിക്കൊരു നഴ്സാവണം, അല്ലെങ്കിൽ എനിക്കൊരു വ്യായാമിച്ചാണെന്ന് വിചാരിച്ചാൽ നമ്മൾ അതിന് ശ്രമിക്കുകയാണ്. So, wenn wir in der Schulzeit dafür etwas wünschen, im Leben etwas werden, dann werden wir in unser Leben dafür bemühen, dafür anstreben. സമയം ഒട്ടും വൈകിട്ടില്ല. So, für uns, wir sind nicht zu spät, heilig zu werden. അതോടൊപ്പം തന്നെ നമുക്കിനി എത്ര സമയമുണ്ടെന്ന് നമ്മളൊന്ന് ചിന്തിക്കുകയും ചെയ്യാം. So, dafür lass uns einmal nachdenken, wie viel Zeit wir haben. നമ്മുടെ പൗരത്വം സ്വർഗത്തിലാണല്ലോ. So, wir müssen nachdenken, dass unsere Citizenship, Staatsbürgerschaft wahrhaftig ist im Himmel. പൗലോസ്ലീഹ പറഞ്ഞ നമ്മുടെ പൗരത്വം സ്വർഗത്തിലാണ്. Heiliger Paulus, Apostel Paulus hat so gesagt, unsere Staatsbürgerschaft ist im Himmel. അപ്പോൾ അവിടുത്തെ ആ വിസ അടിച്ചു കിട്ടിയ പിന്നെ നമുക്ക് ഇവിടെ അതൊന്നും ചെയ്യാണ്ടെന്ന് പറഞ്ഞിട്ട് ഒരു കാര്യമില്ല, നമ്മൾ പോകണം. So, wenn wir diese Wissen bekommen, Himmel, dann haben wir keine Zeit, wir müssen gehen. Ich kann nicht sagen, dass ja, meine Frau oder meine Tochter hat Problem, ich warte, ich brauche mehr Zeit. Nein, keine Zeit. So, ഉള്ള സമയം ആരെ ബുദ്ധിപൂർവ്വം വിശുദ്ധനാകാൻ ഉപയോഗിക്കുന്നോ അവരെ മുടിക്കരുത്. So, in die Zeit, die wir zur Verfügung haben, sollen wir vernünftig benutzen, heilig zu werden.
Dann sind wir ein vernünftiger Mensch. അപ്പോൾ നമ്മളെ വിളിച്ചത് ഈശോ ആണ്, നമുക്ക് ബോധ്യം ഉണ്ടാവണം. Wir müssen erst diese Überzeugung haben, Jesus hat uns berufen. ഓരോ ആഴ്ചയിൽ നമ്മൾ വിളിക്കുന്നത് നമ്മൾ വിശുദ്ധയുടെ പടവിലേക്ക് ഓരോ സ്റ്റെപ്പ് അടുക്കാനാണ്. So, jede Woche wir kommen hier zum Beten, damit wir Schritt für Schritt dazu nähen, zum Heiligkeit zum Nähen. ഓരോ ആഴ്ചയും ബെക്കറും നമ്മൾ പ്രാർത്ഥിക്കുന്നത് നമ്മൾ വിശുദ്ധരാകാൻ അടുക്കാനാണ്. So, jede Woche wir beten zusammen zur Bekehrung, damit wir so Heiliges werden. എനിക്ക് തോന്നുന്നത് നമ്മൾ കഴിഞ്ഞ ആഴ്ച പ്രാർത്ഥന കഴിഞ്ഞ് പോയിട്ട് നമ്മളെ കണ്ടിട്ട് ആർക്കും തോന്നിയിട്ടില്ല ആ സന്തോഷവും സമാധാനവും, അതുകൊണ്ടാവും ആൾക്കാർ കുറഞ്ഞത് പറയാം. So, ich denke, dass letzte Woche waren mehr Leute, heute, diese Woche sind wenig. വയൽ നമ്മുടെ ജീവിതം കണ്ടിട്ട് എന്താണ് ഫ്രാങ്കിക്ക് ഇത്ര സന്തോഷം, എന്താണ് ഫ്രാങ്കിക്ക് ഇത്ര ആത്മശക്തി എന്ന് ബാക്കിയുള്ളവർക്ക് തോന്നിയിട്ടില്ല എന്നർത്ഥം. So, jeder hatte nicht so gespürt, dass diese Eifer oder diese Freude die Menschen nichts gespürt haben. എന്നെ കാണുമ്പോൾ, ഞാനെന്ന വ്യക്തിയെ കാണുമ്പോൾ മറ്റുള്ളവർക്ക് ചോദിക്കാൻ തോന്നണം, എന്താ ഇത്ര സന്തോഷം, എന്താ ഇത്ര സമാധാനമെന്ന്. Wenn eine Person mich sehen selbst, die sollten eigentlich fragen, warum Franco ist so lebendig, so weiteilig, so aufmuntert. അപ്പോഴാണ് നമുക്ക് പറയാൻ പറ്റുക, ഞാൻ കഴിഞ്ഞ ആഴ്ചയിൽ ഇങ്ങനൊരു പ്രാർത്ഥന കൂട്ടായ്മയിൽ പങ്കെടുത്തു, എനിക്ക് സമാധാനം കിട്ടി, എനിക്ക് സന്തോഷം കിട്ടി, നീ പോരുന്നോടാന്ന് ചോദിക്കാൻ. So, dann können wir sollten wir antworten, ich habe während des Gebets, ich habe viel Freude bekommen, Friede bekommen, willst du auch mitkommen? So, Leute sollen motiviert werden. അപ്പോൾ നമ്മളെ എന്തിനാ വിളിച്ചെന്നുള്ളൊരു ബോധ്യം നമുക്കിപ്പോൾ ഉണ്ടോ? Haben wir wahrhaftig eine Überzeugung, wofür sind wir berufen? ഒരിക്കൽ കൂടി നമുക്കത് പറയാം. Ich will, Lass uns noch einmal diese Wunsch sagen. Ich will heilig werden. Ich will heilig werden. Ich will heilig werden. Ich will heilig werden. പിന്നെ ഫാദർ തോമസ് കൂടി ഇപ്പോൾ വന്നു. അപ്പോൾ തോമസിന് കൂടിയിട്ട് ഹൈലിക ആവാനായിട്ട് വന്നിട്ടുള്ളത്. So, Father Thomas ist auch gekommen. will auch heilig werden. എത്ര ഹൈലികളുണ്ട്? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 Leute. ഈശോ കാണുന്നത് അതുപോലെയാണ് നമ്മൾ. Jesus sieht uns so ähnlicherweise als Heilige. ഈശോ അവിടെ ഇരുന്ന് നമ്മൾ ഓരോരുത്തരെയും വിശുദ്ധരായിട്ടാണ് ഈശോ കാണുന്നത്. വിശുദ്ധരായിട്ട് നമ്മെ കാണുന്നത്. So, Jesus sieht uns als Heilige. അപ്പം അതിന് നമ്മൾ പുറംതിരിഞ്ഞ് നിൽക്കരുത്. So, dafür sollen wir nicht unsere Rücken kehren. ഓരോ ആഴ്ചയും നമ്മൾ ഈശോ വിളിക്കുന്നത്, Jede Woche ruft Jesus uns. ഒരു സ്റ്റെപ്പെങ്കിലും എനിക്ക് വിശുദ്ധിയുടെ പടവിലേക്ക് അടുക്കാനായിട്ട്, വിശുദ്ധനാകാനായിട്ട് ഞാൻ ശ്രമിക്കാൻ വേണ്ടിയിട്ടാണ് ഈശോ ഓരോ ആഴ്ചയും നമുക്ക് അനുവദിച്ചു തരുന്നത്. Ja, Jesus schenkt uns jede Woche zur Heiligkeit Schritt für Schritt nahe zu kommen. അതുകൊണ്ടാണ് വിശുദ്ധ പൗലോസ്ലീഹ ഓരോ സഭകൾക്ക് എഴുതുമ്പോഴും നിങ്ങളെല്ലാവരെയും ഇപ്പോൾ കൊരിന്തോസിൻ്റെ സഭയ്ക്ക് എഴുതുമ്പോഴും അവരോട് അങ്ങനെ തന്നെ പറഞ്ഞിട്ടില്ലേ? Darum sagte Paulus jeder Gemeinde, wenn schreibt, namentlich. 1 Korinthos 1-2 എടുത്തോ. Wenn wir nehmen Korintherbrief, Kapitel 1. 1 Korinthos 1, ja. 1267, Seitennummer 1267. അവിടെയും പറയുന്നത് എന്താ? പൗലോസ് durch Gottes Willen berufener Apostel Christi Jesu und der Bruder Sosthenes an die Kirche Gottes, die in Korinth ist, an die Geheiligten in Christus Jesus, berufen als Heilige mit allen, die den Namen Jesu Christi unseren Herrn. So, heilige Apostel Paulus redet alle Menschen dort auch als Heilige. വിശുദ്ധരാകാനാണ്. Geheiligten. അപ്പോൾ നമ്മുടെ ഒരു ധാരണയുണ്ട്, വിശുദ്ധരാകാന്നുള്ളത് നമുക്ക് വിധിച്ചിട്ടുള്ള കേസൊന്നുമല്ല, നമ്മൾ അതിനുവേണ്ടി ശ്രമിക്കണ്ട, നമ്മൾ ഇവിടെ ഒതുങ്ങിക്കൂടി ഇങ്ങനെ പിന്നിൽ ഇങ്ങനെ നിന്നാൽ മതി. Wir haben eine falsche Gedanken, wir sind dafür nicht berufen, Heilige zu werden. Wir sind einfache arme Menschen, so zu leben. അതല്ല നമ്മൾ ചെയ്യേണ്ടത്. So, das sollten wir nicht so denken. Wir sollen wahrhaftig von selbst aus wünschen, dass ich eine Heilige werde. ഇനി നമ്മൾ ഇന്നത്തെ ഈശോ ആണ് നമ്മൾ വിളിച്ചതെന്ന് പറഞ്ഞു. ഈശോ ആരാണെന്ന് നമുക്ക് അറിയുകയും വേണം. അതിന് നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും ഒരുമിച്ച് യോഹന്നാസ് ക്യാപിറ്റൽ
Jesus hat uns, wir wissen das, wofür hat Jesus uns gerufen. Muss man jetzt auch wissen, wer hat uns berufen? Wer ist Jesus? Saint, capital Saint. Johannes, Evangelium. Johannes Evangelium, capital Saint. Johannes Evangelium, Kapitel 10. Les. ഞാനാണ് ആടുകൾ അതിനുള്ള മുന്നോട്ട് eins bis 10. Johannes Kapitel 10, 1 bis 10. Zusammen beten wir. Zusammen. Nehmen wir. Wir wissen, wer Jesus ist. Da beten wir diese Verse. ഈശോയെ നോക്കിയാൽ മാത്രം തന്നെ നമുക്ക് വിശുദ്ധനാകാൻ പറ്റുള്ളൂ. So, wir können heiliger werden nur, wenn wir Jesus schauen. മറ്റാരും നോക്കിയാലും നമുക്ക് ആ വിശുദ്ധരാകാനുള്ളതിന് സാധിക്കില്ല. So, wenn wir andere Menschen schauen, wir können nicht heiliger werden. അതുകൊണ്ടാണ് ഈശോ വ്യക്തമായിട്ട് പറഞ്ഞത്, എനിക്ക് മുമ്പേ വന്നവരെല്ലാവരും കള്ളന്മാരും പ്രവാചകന്മാരാണ്. So, darum hat Jesus gesagt, wer alle vor mir gekommen war, alle Diebe, Räuber. അപ്പോൾ നമ്മൾ ബോധ്യത്തോട് കൂടിയിട്ട് അതിനനുസരിച്ച് നമ്മളൊന്ന് ഈ വചനങ്ങൾ പ്രാർത്ഥിക്കാം. So, wir lassen uns diese Stelle beten, 1 bis 10. Come and stehen. Lass uns bitte aufstehen. Amen, Amen. Das sage ich euch. Wer in den Schafstall nicht durch die Tür hineingeht, sondern anders so einsteigt, der ist ein Dieb und ein Räuber. Wer aber durch die Tür hineingeht, ist der Hirt der Schafe. Ihm öffnet der Türhüter, und die Schafe hören auf seine Stimme. Er ruft die Schafe, die ihm gehören, einzeln beim Namen und führt sie hinaus. Wenn er alle seine Schafe hinausgeführt hat, geht er ihnen voraus, und die Schafe folgen ihm, denn sie kennen seine Stimme. Einem Fremden aber werden sie nicht folgen, sondern sie werden vor ihm fliehen, weil sie die Stimme des Fremden nicht kennen. Dieses Gleichnis erzählte ihnen Jesus, aber sie verstanden nicht den Sinn dessen, was er ihnen gesagt hatte. Weiter sagte Jesus zu ihnen: Amen, Amen, ich sage euch, ich bin die Tür zu den Schafen. Alle, die vor mir kamen, sind Diebe und Räuber. Aber die Schafe haben nicht auf sie gehört. Ich bin die Tür. Wer durch mich hineingeht, wird gerettet werden. Er wird ein- und ausgehen und Weide finden. Der Dieb kommt nur, um zu stehlen, zu schlachten und zu vernichten. Ich bin gekommen, damit sie das Leben haben und es in Fülle haben. നമുക്ക് കണ്ണുകളടച്ച് ഒരു മിനിറ്റ് ഒന്ന് ആത്മാർത്ഥമായിട്ട് ആഗ്രഹിക്കാം. Lass uns einen Moment unsere Augen schließen und ehrlicherweise aufrichtige Weise dafür zählen. ഈശോയെ എനിക്കൊരു വിശുദ്ധനാകും. Jesus, ich will ein Heiliger werden. പലപ്പോഴും പലരും പറയാ ഇതൊരു അഹങ്കാരത്തിന് ചെയ്തെന്ന് ചിലർക്ക് തോന്നും. അങ്ങനെയൊന്നും പറയാൻ പാടില്ല. Vielleicht manche kritisieren das, wir dürfen das nicht so sagen. Das ist ein Zeichen der Hochmut. So denken manche Leute. ഈശോയുടെ തിരുവചനം പഠിച്ചു കഴിഞ്ഞാൽ നമ്മൾ ഓരോരുത്തരെയും വിശുദ്ധനാകാൻ വിളിക്കപ്പെട്ടവരാണെന്നുള്ള ഉത്തമമായിട്ടുള്ള ബോധ്യം ഉണ്ടാകണം. So, wenn wir die Lehre Jesus lesen, dann sollen wir die Überzeugung haben, dass ich bin berufen, heilig zu werden. അതിനു വേണ്ടിയിട്ടാണ് നമുക്ക് ഈശോ അറിഞ്ഞു തരുന്ന ഓരോ വേദനകളും ദുഃഖങ്ങളും കുരിശുകളും. So, dafür hat Jesus schenkt uns wahrhaftige viele im täglichen Leben viele Leiden, Schmerzen und Belastungen, Bedrängnissen.
Fünfur. Halb 5. Halb fünf. Wie spät ist es? Ich sag ja. 5 Minuten. 4:30. Ist das halb 5? Halb 5. Ja? Ja, ja. Ja, ich verstehe das. Okay. Ja. നമ്മൾ കേട്ടോ വിശുദ്ധരാകാനായിട്ടുള്ള പ്രാർത്ഥന ഇടയ്ക്ക് നമുക്കൊരു ഡിസ്ട്രാക്ഷൻ ആയിക്കഴിഞ്ഞു. സോ നമ്മളൊന്ന് ആഗ്രഹിക്കുക, ഈശോ നമ്മെ വിളിച്ചിട്ടുള്ളത് വിശുദ്ധനാകാനാണ്. So lass uns dafür sehnen, dass Jesus hat uns berufen, Heilige oder Heiliger zu werden. സ്നേഹത്തോടുകൂടി ഒന്ന് കണ്ണുകളടച്ച് ഈശോ ഇടപെടുന്ന നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ നൽകുന്ന എല്ലാ വേദനകളും കുരിശുകളും എല്ലാം Alle Leiden und Kreuze, das Jesus uns in unserem täglichen Leben schenkt, lass uns alles freulicherweise Jesus aufopfern. കാരണം ഈശോ പറഞ്ഞില്ലേ, സ്വന്തം കുരിശു വഹിക്കാതെ എൻ്റെ പിന്നാലെ വരുന്നതിന് എനിക്ക് യോഗ്യനല്ല എന്ന് വെട്ടി തുറന്ന് ഈശോ പറഞ്ഞു. Jesus hat so offen gesagt, wer alle seine eigene Kreuz nicht tragen, ist nichts würdig für mich. Hat so offen gesagt. അതിൻ്റെ രഹസ്യം ഇതാണ്, നമ്മെ വിശുദ്ധനാകാൻ വിളിക്കുന്നുള്ളതാണ് അതിൻ്റെ രഹസ്യം. Das Geheimnis dahinter steckt, ist, dass will uns Heilige machen. നമ്മളെ അതിനാവശ്യമായിട്ടുള്ള കൃപകൾ പരിശുദ്ധാത്മാവ് നമുക്ക് നൽകുന്നത് കണ്ടുകൊണ്ട് നമുക്ക് നന്ദി സ്തുതിയും ആരാധനകളും അർപ്പിക്കാം. So lass uns das so sehen innerlich mit unseren inneren Augen, dass die notwendige Gnade schenkt uns Herr Jesus durch den Heiligen Geist. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wir danken dafür. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Für deine Gnade, für deine Hilfe, für deine Gnade, für deine Hilfe. വിശുദ്ധിയുടെ പടവുകൾ ചെയ്യുവാനായുള്ള കൃപകൾ തരണമേ. ഹല്ലേലൂയ. എർഫിലേം ശുദ്ധനെ ഹൈസ്കായി. ഹല്ലേലൂയ. കർത്താവേ, ഞങ്ങൾ വിശുദ്ധരാകാനായിട്ട് വിളിച്ചു. കർത്താവേ, ഞങ്ങൾ തയ്യാറാണ്. കർത്താവേ, Jesus, wir sind bereit, Heilige zu werden. Jesus, wir sind schwach. Hilf uns. Wir brauchen deine Gnade, deine Hilfe. Halleluja. ദൈവമേ നന്ദി. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen.